wollte es mal ausprobieren, wenn man sich fühlt, wenn man so rumlaufen muss. Das wirkt schon, ich merke das schon. Deswegen kann ich euch halt nicht Kameradinnen und Kameraden bezeichnen, sondern liebe Menschinnen und Menschen, liebe Plüschtierchen, hier bei der NPD in Niederbayern. Ich habe mir lange überlegt, ob ich rasch was aufschlagen will. Ich habe mir das lange überlegt. Sagen wir mal am Sonntag noch einen Schussbrocher. Also da gibt es echt, die westliche Vergleichung geht, aber da gibt es echt. Aber absagen habe ich mir gedacht, das geht nicht. Das war genauso gut, wie wenn der Ude sagt hat, das O-Saft, da sagt er ab, das geht nicht. Da müssen sie totschlagen. Deswegen habe ich mir gedacht, kurz halt her und sagt er das aus. Also ich wollte wissen, wie das ist, was ich da fühle. Ich fange das schon damit an, dass die Linken viel mehr Wert setzen und so weiter. Das merkst du dann, wenn du das ausprobierst. Titanic. Bruder Braunerbass. Der Bruder Braunerbass war J zu viel in einem Wort, sagt, dann steht er vor einem Kali. Jetzt ziehe ich am Zeitschriftenstandel ein linkes Satire-Magazin raus, wenn das von uns war. Das ja immer hoch. Der Führer steigt aus dem Flugzeug, da steht hier, Schlagzeile, Oberreit hingerichtet, Führer rettet Flughafen Berlin. Ja, das ist eine linke Zeitschrift, meine lieben Mitstreiterinnen und Mitstreiter. Da überlegt man sich dann schon, ob man in der richtigen Partei ist, man will dürfen das nicht. Und die Linken, die dürfen sowas. Und dann planet man ein bisschen in dem Ladel. Und da ist, ja, weil man gerade vom Korrigieren und Pippi Langstrumpf wird korrigiert und sonst was, wo kein Negerkönig wird, drin sein darf. Also großer Artikel drin, Hitler korrigiert meinen Kampf und irgendwelche krassen Aussagen aus den 20er Jahren, die werden dann politisch korrekt umformuliert, wie man das halt heute dann schon noch sagen darf. Der Originaltext. Ich zitiere bloß, das ist nicht von mir, sondern das ist der Originaltext. Der heißt, großes Anführungszeichen. Juden sind es, wie der Neger an den Reihen bringen, mir stellt sich ein bisschen den kehligen Tonfall vor. Ich distanziere mich davon natürlich in aller Schärfe, in aller Vehemenz. Ich bin betroffen. Also, da heißt Juden sind es, die den Neger an den Reihen bringen, immer mit dem gleichen Hintergedanken und klaren Ziele, durch die dadurch zwangsläufig eintretende Massamisierung ihrer Verhassgedanken zu verkaufen. Ja, ich muss da manchmal ein bisschen angeschaltet, das war schwer. Das war vielleicht auch gut gewesen, hätte man den rechten Armbogen und nicht den rechten Kurs. So, also das war der Originaltext. Der gesäuberte, für das Jahr 2013 tolerable Text, der heißt wie folgt, Zitat, also ich habe es nicht nur im Hinterkopf, Juden sind die den Neger am Rhein. Heute heißt es, Angehörige der semitischen Ethnie und der mosaischen Religion sind es die Menschen dunkler Hautfarbe, die diese Färbung nicht durch den exzessiven Gebrauch der Angebote von Sonnenstudios, sondern aufgrund ihrer afroethnischen Herkunft erlangten, an den Rhein bringen, immer mit dem gleichen Hintergedanken und klaren Ziele, durch die dadurch zwangsläufig eintretende Hybridisierung die von ihnen nicht geliebten Menschen mit einheitlich erblich erworbenen weißen Anlagen zum Verschwinden zu bringen. Klingt gut, saugut, meine Lieben Mitstreiter und Blühtierchen, so kann man das wohl sagen. Ich blättere weiter in diesem Presseerzeugnis. Linke Provenienz. Ich blättere weiter. Da gibt es ganz beachtlich einen Test zum selbermachen. Bin ich Antisemit? Bin ich Antisemit? Gibt es dann die üblichen solchen Psychotests, Punkte, Maximalpunkte und am Schluss gibt es eine Auswertung. Wird zum Beispiel gefragt, folgende Fernsehserien würde ich mir ansehen, zum Ankreuzen immer. A. Golden
wilden Geuss. B. Die wilden 40er. C. Ritualmord ist ihr Hobby. D. Hör mal, wer da jammert. Kommentiert es nicht, liebe Mitstreiterinnen und Mitstreiter. Oder zum Ankreuzen. Folgende jüdische Kulturleistungen bewundere ich trotz allem. A. Das Rad. B. Mel Brooks. C. Die Gewaltspirale. D. Die Zentralbank der Juden. Oder wann ist der jüdische Sonntag? A. Samstag. B. Freitag. C. Brückentag. D. Die Arbeitswoche nie. Zum guten Abschluss noch. Israel braucht jetzt vor allem A. Wohlmeinende Ratschläge. B. Wohlfeile Ratschläge. C. Nachhilfe unserer Geschichte. D. Pierre Steinbrück als Ministerpräsident. So. Letzte Schlussfrage. Sind Sie Adolf Hitler? A. Ja. B. Nein. Also liebe Mitstreiterinnen und Mitstreiter, es hat seine unzweifelhaften Vorteile, wenn man sich in einem solchen Outfit nicht nur kostümiert, sondern sich sowas auch innerlich anverwandelt. Da hast du plötzlich Freiheit und kannst Dinge tun und lassen, die wir uns nie erlauben können. Das rate ich jedem einmal. Das ist sicher erholsam und wird unserem reaktionär feministischen Menschen- und Weltbild gerecht, wenn man sich einmal als Bruder Barnabas kostümiert und in die Startlöcher für den nächsten Papst im Vatikan. Das ist alles schön und gut, hat bei vollster Unterstützung, aber spannend. Und probiert es zurück einmal aus, kostümiert es euch mal als nicht gradiert überkommene Menschen hier aus Niederbayern, die also ausschauen, sondern macht es einmal. Es müffelt, es stinkt innerlich wie äußerlich, es schaut nicht bloß so aus, sondern es riecht auch so. Aber es ist lehrreich. So meine lieben Freunde, ich versuche mal in den nächsten Minuten den Bogen wieder ein bisschen zu spannen, den Bogen zu kriegen am Aschermittwoch zu den vor uns liegenden Aufgaben für den Landesverband. Es ist kein Geheimnis, wir haben dieses Jahr, das nächste Jahr 2013, 2014, einiges vor uns. Dass wir hier so da sitzen, das zeigt mir, dass die Stimmung gut ist. Und mir ist es, dass ich hier in der richtigen Truppe bin, erst dieser Tage wieder aufgefallen. Schaut her, Kameraden, da gibt es also, es sind immer die Kleinigkeiten, wo einem die großen Dinge dann die Schuppen von den Augen fallen. Die anderen, die kämpfen unter der grünen Fahne des Propheten. Es gibt welche, die schreiben grüne Bücher, die heute noch nach 30 Jahren sehr lehrreich sind. Sollen wir gar nicht abstreiten, für ein Buch von Gaddafi. Andere, wie gesagt, erobern die halbe Welt über die grünen Fahne des Propheten. Bei uns, wir haben die grüne Karte des Landesgeschäftsführers. Das wisst ihr noch nicht. Ich habe es auch nicht gewusst. Die grüne Karte des Landesgeschäftsführers hat einen Reliquienwert wie die Blutfahne einer früheren Bewegung. Das habe ich nicht gewusst bis vor ein paar Tagen. Der Landesgeschäftsführer, er sitzt hier im Publikum, leichter zu erkennen als ich. War die letzten Tage wieder bei uns unten in München, Stimmkreisversammlung, eine Seele von Mensch, der Axel arbeitet bis zur Selbstvergasung, muss man im Hof anrechnen. Und der Axel führt eine Karte mit sich, eine Generalstabskarte, eine Fotokopie, da sind die Stimmkreise drauf. Jeweils, wo einer Vollmacht ist, wo die Stimmkreisversammlung durchgeführt wird, der wird ausradiert, das heißt, der wird schraffiert, der wird grün schraffiert. Und die Karte, die schaut dank der Bemühungen vom Axel inzwischen schon ganz gut aus. Es sind kaum mehr weiße Flecken drauf, die Karte ist fast bis auf wenige Flecken inzwischen grün. Eine hervorragende Leistung. Ich bin dem Axel sehr dankbar und ich glaube, wir alle können dem Axel sehr dankbar sein dafür. Ich verstehe auch, dass so eine Karte ans Herz wächst. Dass mit diese Karte, die man auf all seinen Feldzügen durch die Weiden und Prärien des riesigen Flächenlandes Bayern immer ständig in der Westentasche mit sich führt, neben geladenen Magazinen und dem Handgranatenvorrat. Wenn man die grüne Karte ständig am Herzen trägt, die wächst einem
Zunächst einmal ans Herz. Die wird imprägniert mit dem eigenen Blut, mit dem eigenen Schweiß. Und wenn man die plötzlich irgendwo liegen lässt, dann fehlt einem was. Der Axel hat die in der letzten Woche liegen lassen, der hat dann zu spät gemerkt, nachdem er wieder dick war, man hat förmlich den Schweiß in der Stimme, das Vibrieren der Erregung an. Feldfernsprecher hätte ich bald gesagt, am Handy hat man noch gehört, wo ist meine Karten? Und kann meine Karten nicht mehr finden. Habe ich gesagt, Axel, wir werden alles unternehmen, dass wir die Karten wieder herbeischaffen können. Blutfahne haben wir alles im Griff, Schweizer Tresor, wir werden die grüne Karte auch wieder finden. Es ist uns gelungen, die grüne Karte wieder rauszuziehen. Nach dem Axel hat zugesagt, dass die grüne Karte, die ja einst genau den gleichen Stellenwert wie Joschka Fischers Turnschuh haben wird und selbstverständlich im Historischen Museum in Berlin landen wird, wenn wir mal nicht mehr sind und das Tuch unserer Fahnen wurscht und was man dann so sagt bei solcher Gelegenheit, dann wird die grüne Karte der Bewegung den verdienten Platz im Historischen Museum in Berlin einnehmen. Aber bis es soweit ist, braucht unser Landesgeschäftsführer die grüne Karte, deren Papier noch nicht wurscht ist, sondern durchdrängt vom Schweiß und vom Blut unseres Landesgeschäftsführers. Axel, die grüne Karte, holt das hier ab, kommt und dann herzhaft Beifall für unseren Axel übernehmen. Dezente Grußbewegung, aber auch wohltuend zur Kenntnis genommen. Brauchen wir nicht weit ausladen, sondern reicht so die angedeutete Bewegung Axel. So, liebe Kameraden, wie ich das Erlebnis gehabt habe die letzten Tage, da habe ich wieder gewusst, ich bin in der richtigen Truppe. Und da weiß ich auch, dass uns nichts widerfahren kann, uns nichts aufhalten kann. Ich habe es ja auf dem Landesparteitag gesagt und ich stehe nach solchen Erlebnissen jetzt erst recht dazu. Die anderen müssen uns totschlagen, wenn sie verhindern wollen, dass wir es zu was bringen. Unsere Zeit ist reif und wird mit jedem Tag noch reifer. Und ich muss die ganzen guten, richtigen Argumente jetzt nicht noch einmal aufs Tapet bringen, die meine VorrednerInnen gut auf den Punkt gebracht haben. Sascha und unsere Betroffenheitscoach-Beauftragte Silke Schüssel, ich habe gar nicht gewusst, was wir für eine reiche Palette an Talenten hier bei uns im Landesverband haben. Ich bin immer noch stolzer auf diese Truppe. Meine lieben Kameradinnen und Kameraden, es ist tatsächlich so, wenn es mit rechten Dingen zugeht, dann werden uns die nicht aufhalten. Wenn wir solche Leute wie unser Landesgeschäftsführer an der Spitze unserer Truppenteile haben, die ohne Rücksicht auf körperliche Gepressen, ohne Rücksicht auf Privatleben, einen Stimmkreis nach dem anderen mit dem Nachdruck, mit richtigen Vernichtungsgedanken behalten, dann gibt es keine weißen Flecken. Dann gibt es für uns nichts, was wir nicht erreichen können. Es gibt vor allem keinen Grund zum Verzweifeln, weil das genügenden theologischen Dingen gebrochen worden, aber man sollte bei solchen Sachen auch manchmal ins Predigen kommen, weil es sich rationaler Begründung entzieht, dass ihr heute da sitzt. Dass wir überhaupt als Partei noch existieren, nach allem, was wir inzwischen durchgemacht haben, allein im letzten Jahr, was man an Kübeln, Tonnen von Dreck über uns ausgegossen hat. Und das Lügengefolge wird morscher und morscher von Tag zu Tag. Und Jahresfrist haben sie noch geglaubt, sie können uns die NSU ans Bein binden. Und inzwischen stellt sich raus, was heißt NSU? Wahrscheinlich die türkische Wettmafia. Letzte Woche eine kleine Meldung im Nachrichtenteil, dass möglicherweise NSU eigentlich die türkische Wettmafia ist, die diese neuen ausländischen Mittelständler umgebracht hat. Wir wissen selber, können uns unseren Reim drauf machen, was da dahinter steht. Wir haben mit dem alles nichts zu tun. Wir haben trotzdem durchgehalten, meine lieben Freunde. Wir wissen, wofür wir antreten in diesem Jahr 2013, 2014. Wir stehen, und ich kann es gerade, wenn ich in Bayern sprich, wo die Menschen halt doch noch ein bisschen vernünftiger denken, ein bisschen bodenständiger sind als andernorts, auch
was unsere eigenen Parteigliederungen angeht. Aber bei uns sind die Menschen halt tatsächlich noch ein kleines bisschen bodenständiger, denken ein kleines bisschen heimattreuer, vernünftiger, als es andernorts der Fall ist. Gerade bei uns muss man sagen, NPD, nationalpolitisch denken, normalpolitisch denken. Und ich kann es bloß immer wieder in Erinnerung rufen, es ist ja nicht etwas, was wir vertreten, was vom anderen Stern wäre, was Forderungen wären von Marsmenschen, wenn wir uns dafür aussprechen, dass wir auch morgen in der nächsten Generation noch Herren im eigenen Haus sein wollen. Ich erlebe das jetzt gerade wieder in München. Es dauert jetzt Jahre um das islamische Großzentrum. Es war eine Zeit lang ruhig und jetzt stellt sich heraus, dass der UNE am Rande der Sicherheitskonferenz offensichtlich mit dem Premier des Scharia-Reichtums Katar doch ein paar Takte gesprochen hat. Es geht jetzt darum, dass die lächerliche Kleinigkeit von 60 Millionen Euro über den Tisch geschoben wird, die man braucht, um das Ding hochzuziehen. Und das Geld, das kommt, da könnt ihr euch drauf verlassen, meine lieben Freunde, weil unsere Islamlobby, die arbeitet zuverlässig. Und wenn es irgendwo darum geht, Leuchttürme der Islamisierung aufzurichten, dann können sich diese Figuren aus dem Wüstensand auf unsere Multikulti-Lobbyisten verlassen. Das ist traurig. Es ist allgemein bekannt, dass solche Ehrenleute wie der Emir von Katar, dass die auch islamistische Terroristen und nicht zuletzt jetzt in Mali schon einmal mit größeren Millionenbeträgen finanzieren, dass die offensichtlich auch die WM 2022 mit einigen kleinen Millionenzahlungen an Bestechungssummen nach Katar geholt haben. Das sind genau die Figuren, die die demokratische Wertegemeinschaft braucht, die die Münchner Zivilgesellschaft braucht. Genau solche Figuren, die passen dorthin. Ins schöne, rot-grüne, schickimicki demokratische München. Das ist die richtige Bereicherung. Da können wir stolz drauf sein, da können wir uns freuen drauf, welche Figuren uns der UNE ins Boot holt. Und das ist jemand, der nächster bayerische Ministerpräsident werden möchte. Meine lieben Freunde, da sage ich Nein dazu. Da graust es mir. Da brauchen wir ja gar nicht diskutieren. Das sind körperliche Abwehrreflexe, die da irgendwo sich in Gestalt der Nackenhaare aufstellen. Da graust es mir. Ich sage überhaupt nichts über sein sonstiges Herkommen, sein Privatleben geht mir nichts an. Aber jemand, der so offenkundig, so offensichtlich die Überlebensinteressen unserer einheimischen Mitbürger verrät, mit Füßen tritt, uns eine nicht-deutsche, orientalische, morgenländische Zukunft im eigenen Land aufs Auge drücken möchte, wo dann in 2, 3 Generationen die Frauen unter der Burka verschwinden, das möchte ich nicht. Das mag keiner von uns, meine lieben Freunde. Ich bekenne mich zu einem Land, zu einem Menschenschlag, wo man sexistische Komplimente an hübsche Frauen machen kann. Ich stehe dazu. Zieh mir auch gerne den Schuh an, dass ich Gefahr laufe, der Brüder der NPD zu werden. Nichts dagegen, liebe Kameradinnen und Kameraden. Aber so ist das üblich bei uns. Wenn einem eine Frau gefällt, der man ansieht, dass sie ein Dirndl nicht nur ausfüllen kann, sondern es vielleicht tatsächlich ausfüllt, dann sagt man das einer solchen Frau und wird nicht rot dabei. Und der Frau gefällt es normalerweise, wenn sie eine Frau ist. Und so soll es bleiben in unserem Land, meine Lieben Kameradinnen und Kameraden. Da haben wir uns überhaupt nicht zu verstecken oder zu verbiegen oder auch bloß zu rechtfertigen für ein solches reaktionär, sexistisch, chauvinistisches Menschen- und Weltbild. Das seid ihr bei uns richtig in einer solchen Partei, wo sowas üblich ist und zum guten Ton gehört. Siegel hat vorher ihren dankenswerten Beitrag, wo sie aus der einschlägigen Praxis schöpfen konnte, schon ein paar Beispiele gebracht, was man tun kann, um die Betroffenheitskultur in unserem Land hinreichend zu forcieren. Das ist dringend nötig. Die Nazis stehen ja praktisch vor der Machtergreifung, weiß jeder. Es ist dringend, dass man was dagegen tut. Und es ist ja auch nicht so, dass das Arbeitsamt, jetzt Bundesagentur für Arbeit, auf Zuwanderer an der Elfenbeinküste oder Tiefbutten in Schwarzafrika angewiesen wäre, um die dringend benötigten Fachkräfte nach Deutschland zu holen.
Meiner Ansicht nach ist es überflüssig, weil die Fachkräfte sowieso die Fußgängerzonen jeden Tag mehr als genug bevölkern. Zigeuner vom Balkan, freilich das sind Fachkräfte, die inzwischen sogar die Münchner Innenstadtlokale mit organisierten Bettelfeldzügen überfallen. Polizei steht daneben, darf nichts tun, wir sind ja betroffen. Die armen Menschen vom Balkan haben schlimme Trauma dahinter sich. Da muss man ein offenes Ohr dafür haben, wenn die einem nicht nur ein Klingelbeutel unter die Nase halten, sondern das Messer auf die Brust, dann rückt man halt einmal ein Hunderter raus. Die armen Menschen haben das verdient. Aber es gäbe ja noch in der eigenen Bevölkerung auch wahnsinnig viel zu tun. Es wäre wirklich nicht nötig, auf Fachkräftesuche an der Elfenbeinküste zu gehen. Die bundesdeutsche Gedenkindustrie ist ein Exportschlager, ist ein florierender Industriezweig. Unser Land war mal bekannt und berühmt, weltweit geachtet für sein Ingenieurswesen, sein Gesundheitswesen. Ja, das ist alles vorbei, meine lieben Freunde. Das brauchen wir uns nicht mehr viel darauf einbilden. Unser Transrapid, den bauen die Chinesen, sogar die Iraner und deutsche Maschinenbauer, das kopieren inzwischen die Chinesen als preiswerter. Das war gestern, aber unser Exportschlager ist die Gedenkindustrie. Da sind Arbeitsplätze, Potenziale drin, Berufsbilder, auf die die Bundesagentur für Arbeit noch gar nicht gekommen ist. Das sind ganze Volkssturmarmeen mit auszubildenden Gedenkfachkräften. Die sind da noch drinnen, meine lieben Freunde. Psychopathisch trainierte Assistentinnen, Ausbildungsberuf PTA. Da lernen sie das Handwerk der Schuldaufbereitung von der Pike auf. Versierte Trittbrettbüßer begleiten sie engmaschig bis zur Abschlussprüfung. Da sind sie in der Lage, auch bei einfachen Fällen von Bußunwilligkeit eine Betroffenheitsschulung nachzureichen, dass sie das auch mobil praktizieren können. Sie lernen Verknirschungsorgasmen. Das gibt's, meine lieben Freunde. Man muss es bloß lang genug trainieren. Wir kennen das, wenn man diese Teile lang genug trainiert, dann kann man auch durch Zerknirschung zum Höhepunkt kommen. Ja. Sigrid lacht, kecken Unterton in der Stimme, Sigrid weiß, wovon die Rede ist. Oder werden sie staatlich geprüfte Alarmist. Dieser Beruf verlangt ständige Aufmerksamkeit und hohe Sensibilität. Der Alarmist ist die fleischgewordene Notrufsäule im Kampf gegen den braunen Ungeist, wo er unabhängige oder sogar inländerfreundliche nationale Regungen wittert, gibt es sofort laut. Der staatlich geprüfte Alarmist kontrolliert die Umwandlung des wachen Bürgers hin zum Überwacher. Das ist nämlich wichtig. Oder werden Sie Gedenkstättendesigner? Da lacht Sie. Die Gedenkstätten der Zukunft müssen für alle Bevölkerungsgruppen angemessenes Inventar enthalten. Dazu gehört neben dem unabdingbaren Selbstgeißelungsinstrumentarium auch die Spielecke für Kleinkinder, wie auch ausgewiesene Mahn- und Gedenkpunkte. Ja, Sie dürfen nicht davon ausgehen, dass dieses Mahnmal in Berlin, dass sowas nur ortsfest denkbar ist. Nein, da gibt es transportable, mobile Varianten, mit denen können Sie ins kleinste Kaff hier, in Niederbayern, ist gedenkpolitisch noch ein Entwicklungsland, da können Sie dann mit solchen mobilen Gedenkstätten hinfahren und können die Leute zum mobilen Gedenken anhalten. Das funktioniert, das ist ausbaufähig, liebe Freunde. Oder der Thanatograph, hat garantiert nur keiner von euch was gehört. Thanatos, Tod. Der Thanatograph führt sie ein, die politische Instrumentalisierung von Opfern. Sie lernen, dass es Opfer erster Güte und Opfer zweiter Ordnung gibt. Die Opfer zweiter Ordnung, die können Sie vergessen, das sind vorzugsweise deutsche Opfer. Kriegsopfer, Bombenopfer, Millionen von deutschen Heimatvertriebenen, die spielen da natürlich keine Rolle, die können Sie übergehen, weil das sind bloß deutsche Opfer. Aber es gibt eben Opfergruppen, die sind auserwählt, das sind Opfergruppen erster Ordnung und die lernen Sie unterscheiden als staatlich geprüfter Thanatograph. Dann hätten wir noch den Traueranimateur im Angebot.
Traueranimateur sorgt für einen ordnenden Ablauf der Trauerarbeit innerhalb und außerhalb der Gedenkstätte. Seine Qualifikation als ausgebildeter Betroffenheitstrainer befähigt ihn nicht nur zur Gestaltung allfälliger Mahnevents, die sind mehr über das ganze Jahr verstreut, es gibt immer mehr kalendarisch fällige Mahnevents, klar, sind inzwischen so viele im Kalender, das kann man fast nur spontan bewältigen, oder jedenfalls so ein ausgebildeter Fachmahn-Eventmanager, 27. Jahr nach Gott und für Leute das wird immer mehr, man kommt immer mit und man muss es am Laufen halten. Traueranimateur. Der Traueranimateur ist außerdem Ansprechpartner für Problemkunden mit unkontrollierten Trauerattacken bzw. Betroffenheitsschüben. Ja, das gibt's, da lacht's hier, meine lieben Freunde. Vor vielen Jahren habe ich das schon gehabt und immer wieder zum Besten gegeben in meinen Vorträgen, dass ein vorgeschädigter Bundesbürger im Rahmen des üblichen Gedenkkultes nach Polen fahren musste und dort einen solchen spontanen Anfall von Betroffenheit bekommen hat, dass er spontan beschlossen hat, für den Rest seines Lebens nicht mehr Deutsch zu sprechen. Sprache des Tätervolkes geht überhaupt nicht. Sprache des Tätervolkes. Der Mann musste in Polen mit Blaulicht eingeliefert werden. Ich weiß nicht, was aus dem geworden ist. Aber man muss sich darauf einstellen, dass sowas künftig epidemisch wird. Da läuft alles drauf zu. Da braucht es natürlich die entsprechenden ausgebildeten Fachkräfte dafür. Ja, meine lieben Freunde, das sind so kleine Exkurse in die Narrenrepublik, Bundesrepublik 2013, in der wir uns bewegen, wo wir versuchen, mit unseren Inhalten aufzuschlagen, SPD normalpolitisch denken. Ja, man kommt sich manchmal wirklich vor, auch wenn man nur ganz normal denkt, nichts Böses im Schilde führt, keinerlei Absichten hat, seine dunkler pigmentierten Mitbürger, die ja mit der Fußgängerzone über den Weg laufen, spontan vielleicht gleich die Kehle durchzuschneiden und die Eingeweide rauszureißen, selbst wenn man das nicht im Schilde führt, hat man trotzdem manchmal das Gefühl, man ist mit dem Kürzel NPD ein Marsmensch mit alter Brust und schaut vielleicht so ähnlich aus wie ich und kommt von einem anderen Sterben. Und umso mehr freue ich mich gerade in einem Umfeld, das nur durch fortschreitende Pathologisierung überhaupt noch erklärbar ist, politisch wirken zu können. Ich bekenne mich zu all dem, was unsere Gegner heute hassen an uns. Und das ist ja nicht das Böse, das Völkermörderische. Das sind ja nicht die Massenmorde, die wir mit uns führen, die wir an unserer Umwelt ausführen wollen, sondern wir wollen eigentlich nur, dass alles so bleibt, wie es vielleicht in den 70er, 60er Jahren in Deutschland war. Wo dieses Land ja verglichen mit heute quasi eine heile Welt war. Und ich weiß, meine lieben Freunde, wovon ich spreche, als einer, der so kurz nach dem Krieg auf die Welt gekommen ist und dann praktisch dieses Land noch als heile Welt miterleben durfte, wo es in der Schule Türken und einen Armenier gegeben haben, die haben beide ein bisschen strenger gerochen, aber ansonsten waren die in Ordnung. Hat dann mein Papa, wie mir das aufgefallen ist, damals gesagt, ja, die verwenden halt eine andere Seife. Gut, das habe ich so hingenommen. Seither denke ich mal, Türken und andere Minderheiten, die verwenden halt eine andere Seife, aber andere Länder, andere Sitten, das ist halt so, wir sind ja tolerant, man muss deswegen niemand nicht mögen, wenn er eine andere Seife verwendet. Aber es hätte dabei ruhig bleiben können, dass in den Schulklassen ein oder zwei als solche erkennbare Migrationshintergründler gewesen seien. Damals war das noch kein Unwesen. Damals haben sich die eingegliedert, waren bestrebt, dort ihre fremden Seife mitzuziehen mit den deutschen Kindern, die damals zum überwiegenden Teil auch noch blond und blauäugig und jedenfalls gediegen mitteleuropäisch ausgeschaut haben. Und die waren fleißig und strebsam. Das waren Zustände, kurz nach dem Dritten Reich, man hat den faschistischen Ungeist noch an der Trambahnhaltestelle förmlich Fahrbahn gemerkt, weil die Trambahnen damals so pünktlich waren, bis der Briefträger zweimal Tag gekommen ist. Das war ja quasi nur Drittes Reich, Fortsetzung mit anderen Mitteln, damals in den 70er Jahren. Kein Wunder, dass wenn man in einer solchen Zeit und einer solchen Umgebung groß
wie der hier vom anderen Stern, sondern wie der, den es mir zum Landesvorsitzenden gewählt hat. Es hat Gründe, warum unser Eins so fort ist. Wir streben nicht die Abschaffung dieses Gemeinwesens an. Im Gegenteil, aber das ist ein alter Hut und solche Theoriediskussionen, mit denen belästige ich euch heute überhaupt nicht. Wir sind die Letzten, die heute überhaupt noch diese staatliche Ordnung verteidigen, weil die anderen wollen diese staatliche Ordnung ja abschaffen, durch ESM, durch Brüssel, immer mehr Souveränitätsverzicht. Das ist nicht so, meine lieben Freunde, das wissen wir alle, deswegen finden wir uns ja in dieser Partei. Aber wir wollen eigentlich bloß, dass es in unserem Land weiter so bliebe, wie wir das vielleicht alle und die Älteren, mehr als die Jüngeren, noch in unserer Kindheit erlebt haben. Wo man über dieses Land noch mit voller Überzeugung sagen konnte, das war Deutschland. Das hat dann in den 70er, 80er Jahren, wo ich allmählich so meine politische Sozialisierung erfahren habe, sind da gelegentlich solche Slogans, auch aus rechten Kreisen, zirkuliert. Deutschland ist größer als die Bundesrepublik. Zweifellos richtig, meine lieben Freunde. Ostgebiete kennen diese Geschichte. Brauchen wir überhaupt nicht drüber reden, selbstverständlich. Aber wir sind heute 30, 40 Jahre weiter. Nein, meine lieben Freunde, Deutschland ist heute leider nicht mehr größer als die Bundesrepublik, sondern Deutschland ist viel kleiner als diese ohnehin schon kleine Bundesrepublik. Fahrt einmal auf ins Ruhrgebiet. Das sind Landstriche. Das sind Landstriche, meine lieben Mitstreiterinnen und Mitstreiter. Da habe ich arge Bedenken, ob das noch Deutschland ist. Und dass es eine schlimme, anstrengende, generationenwerte Wiederaufforstungsarbeit bedürfen wird, um diese Landstriche, die heute schon nicht mehr Deutschland sind, künftig wieder zu Deutschland zu machen.